Um was geht es in deinem Leben? Weißt du das? Um was geht es in deinem Leben? Weißt du das? Ich frage noch einmal, um was geht es in deinem Leben? Weißt du das? Ich weiß es. Liebe. Es geht um die Liebe. In meinem Leben. In deinem Leben. Um was geht es in deinem Leben? Es gibt zwei, ja ja. Hass und Liebe. Minus und Plus. Licht und Finsternis. Gut und Böse. Schwarz und Weiß. Und drüber steht, liebe Liebe. Was ist der Sinn deines Lebens? Wofür bist du hier? Ich bin hier im Zubinden. Der Sinn meines Lebens ist die göttliche, himmlische, die bedienungslose Liebe, pure Liebe. Gott ist die Liebe. Diese Liebe ist der Sinn meines Lebens. Was ist der Sinn deines Lebens? Mein Freund, mein Freund, mein Bruder, meine Schwester. Was ist der Sinn deines Lebens? Der Sinn meines Lebens ist die göttliche. Wo ist der Sinn von? Was ist der Sinn?